Moin Leute, Trimax hier. Es gibt mal wieder ein Video über die Schweiz und zwar, warum kein Land Krieg mit der Schweiz will. Ich als Schweizer bin natürlich ein Schweiz-Experte, weil ich in der Schweiz lebe. Wir gucken uns das Video an und gucken mal, wieso kein Land Krieg mit der Schweiz will. Ich könnte mir denken, wieso, aber wir gehen rein. Die Schweiz ist vor allem für eins bekannt. Die Schweiz ist vor allem für eins bekannt. Neutralität, Schokolade, schöne Berge, Käse und das höchste Durchschnittseinkommen der Welt. Aber ich bin Influencer und als Influencer wirst du in der Schweiz gehasst, weil da verdienst du einfach weniger als ein normaler Dude im Supermarkt. Okay, das waren 5 Dinge, aber wusstet ihr, dass die Schweiz auch das unbesiegbarste Land der Erde ist? Die Schweiz ist das unbesiegbarste Land der Erde. Okay. Und tatsächlich ist das nicht mal eine neuere Entwicklung, sondern schon seit Jahrhunderten der Fall. Seit sehr langer Zeit hat es kein anderes Land mehr gewagt, die Schweiz einzunehmen oder zu erobern. Weder die Franzosen noch die Italiener und nicht einmal Hitler haben es Nicht die Franzosen, nicht mal die Italiener und nicht einmal Hitler gewagt, sich mit der Schweiz anzulegen. Aber warum? Was ist an dem kleinen, unauffälligen Land zwischen Mittelmeer und Bodensee so angsteinflößend, dass es seit Jahrhunderten nicht in wirkliche Konflikte geriet? Warum kein Land Krieg mit der Schweiz will, beleuchten wir heute hier bei Wissenswert. Hier bei Wissenswert. Also, was steckt hinter der vermeintlichen... Okay, warte, wo ist es? Ich sag, das ist in Luzern. Ist es in Luzern? Weiß es jemand, Chat? Ich sag, das ist in Luzern. Unbesiegbarkeit Das ist der Vierwaldstättersee, oder? der Schweiz. Tatsächlich sind es nicht mal die Schweizer selbst, denn auch wenn die Schweizer Armee ungefähr 150.000 Soldaten hat, das sind nur etwa 30.000 weniger Soldaten als die deutsche Bundeswehr. Was? Die Schweiz hat 150.000 Soldaten, also 30.000 weniger als die deutsche Bundeswehr. Liegt es daran, weil in der Schweiz die Militärpflicht noch ist? Also jeder muss Militär machen. Ich wollte nicht gehen, deshalb habe ich Zivildienst gemacht. Liegt es daran? Aber ich glaube, man muss grundsätzlich sagen, die Schweiz hat auf die Bevölkerungsdichte ein extrem großes Militär. Also es war ein kleines Land, aber hat natürlich nicht so viele Soldaten wie jetzt Russland oder Amerika. Aber wenn man das runterrechnet auf 1000 Einwohner, safe richtig viele. Und Ob man jetzt stolz drauf sein kann, weiß ich nicht. obwohl die Schweiz nur etwa 10% unserer... Digga, jemand schreibt gerade auf TikTok im Chat, Junge, Schweiz richtig scheiße, Gesetz angeht und Sprache, alles ist scheiße hier. Einwohner hat, würden sie damit natürlich nicht gegen eine wahre Großmacht ankommen. Vor allem auch nicht gegen Deutschland zu Zeiten des Zweiten Und jemand fragt, bist du auch Soldat? Ich bin nicht Soldat, ich bin Zivildienstler und ich helfe kleinen Kindern in den Kita zu scheißen. Weltkriegs. Nein, der wahre Grund für die Uneinnehmbarkeit der Schweiz ist, dass die Schweiz über ein geheimes Bombenarsenal verfügt. Aber dabei handelt es sich natürlich nicht um Atombomben, denn die Schweiz ist bekannt. Und unsere größte Bombe ist die Musik von DJ Bobo und DJ Antoine. Beatrice Egli darf man nicht vergessen. Sicher keine Atommacht. Trotzdem Digga, du nimmst einfach Boxen, stellst beim Kampfort einfach Boxen auf und dann spielst du Mein Herz, das brennt, wenn ich dich sehe, auch wenn wir heute durch die Hölle gehen. Und alle rennen einfach weg. sie aber wie schon gesagt über zahlreiche Bomben, allerdings gibt es einen Haken an der ganzen Sache. Die Schweizer würden diese Bomben im Kriegsfall Dann tanzen alle und es ist Frieden. Das wäre geil eigentlich. nämlich nicht gegen den Feind einsetzen, sondern gegen sich selbst. Allerdings natürlich nicht gegen ihre Bevölkerung im Sinne eines Selbstmordkommandos oder gegen ihre Städte. Stattdessen würden sie ihre wunderbare Infrastruktur ins Visier nehmen. Straßen, Brücken, Tunnel und so weiter, von denen es in der Schweiz Tausende gibt. Die Schweiz hat nämlich tatsächlich Sprengstoff und Bomben strategisch in allen kritischen Infrastrukturen platziert, die ins Land führen. Das mag verrückt klingen und Also ich wusste, dass es das gibt. Es gibt auch so einen Mythos in Basel bei der mittleren Brücke, dass da noch Sprengstoff drin ist. Aber ich weiß nicht, weiß das jemand, Chat, ist das heute wirklich noch so krass? Ich weiß, dass es im Zweiten Weltkrieg safe so war. Aber ist es heute immer noch so? I doubt it, dass es heute überall ist, aber vielleicht so in gewissen Punkten. Weil wäre ja voll kritisch. Ja, ist so. Ja, ist noch so, glaub nicht mehr so krass. Also ich glaube auch, dass es nicht mehr so krass ist, weil es wäre ja voll, also wenn da jemand rankommt und das sprengen kann, wäre ja auch crazy. Aber vom Ding her macht es ja schon Sinn, I guess. Und das ist es auch, aber für die Schweiz ist es als souveränes Land eben enorm wichtig, sich aus allen möglichen Konflikten herauszuhalten.
Aber warum ergreift die Schweiz gerade so eine drastische Maßnahme, um sich zu schützen? Stattdessen könnten die Schweizer doch zum Beispiel auch der NATO beitreten oder aufrüsten. Nun, die Sache ist die Schweiz ist von Bergen umgeben, was es schwierig macht, das Land auf dem Landweg zu erreichen. Das Land ist also fundamental abhängig von seinen vielen Brücken und Tunneln. Die Schweizer sahen darin aber nicht eine Schwachstelle, sondern vielmehr eine einmalige Gelegenheit, eine Art Verteidigungsmechanismus zu schaffen, um sich vor potenziellen Angreifern zu schützen. Ja, Digga, wir gehen einfach in die Bergen, verpissen uns, gehen in irgendeinen Bunker, chillen dort und zählen unser Geld und streamen auf Twitch dann im Krieg. Ey, Leute, live aus den Burgies. Ja, irgendwie Das so. Erstaunliche dabei ist, dieser Mechanismus hat bis heute funktioniert. Die Schweiz fiel nicht in die Hände der europäischen Großmächte, die sich direkt vor ihrer Haustür ausbreiteten. Anstatt Ich finde das immer krass, muss ich ganz ehrlich sagen, dass die Schweiz so ein kleines Land ist, aber irgendwie so viel, ich weiß nicht, vielleicht denke ich mir das auch nur, weil ich Schweizer bin, aber irgendwie habe ich schon das Gefühl, wird oft über die Schweiz geredet, wegen irgendwas, wegen diesem Stuff jetzt, wegen wie Geld, wegen irgendwelchen Firmen. Obwohl es so ein kleines Land ist, ist es krass, wie gut man die Schweiz kennt international. Das ist irgendwie crazy, Digga. die Schweiz zu erobern, sahen die Nach Ich weiß auch nicht genau, was die Schweizer richtig gemacht haben oder wo dieser Punkt war, aber wahrscheinlich ist es das Geld. Am Ende des Tages, Bro, Schweiz hat Cash. Am Ende ist es einfach das Geld. Schweiz hat einfach Geld und Geld ist wichtig, deshalb redet jeder über die Schweiz. Länder sie als Pufferzone. Sie erkannten, dass es klug wäre, eine neutrale Nation zu haben, die als Barriere zwischen ihnen fungierte. So wurde die Schweiz zur Pufferzone und ist seither eine neutrale Macht im Herzen Europas geblieben. Dass die Schweiz neutral ist, ist übrigens keine Untertreibung. Im Gegenteil, neutraler könnte sie fast gar nicht sein. Sie ist weder Teil der NATO noch der EU. Tatsächlich ist sie auch erst vor 19 Jahren den Vereinten Nationen beigetreten. Außerdem weigert sich die Schweiz, ihre Truppen in den Krieg zu schicken, obwohl sie eine beeindruckende militärische Geschichte hat. Früher haben andere europäische Nationen sogar Schweizer Söldner angeheuert, um für sie zu kämpfen. Das änderte sich jedoch mit dem Franzoseneinfall, bei dem die Schweiz vor mehreren hundert Jahren eine schwere Niederlage gegen Frankreich erlitt. Heutzutage nimmt die Schweiz zwar nicht mehr an Kriegen teil, aber sie gucken zu und machen sich darüber lustig. ihre militärischen Fähigkeiten nicht unterschätzen. Wie eben schon gesagt, hat die Schweiz mit fast 150.000 Berufssoldaten Ey, ich muss ganz ehrlich sagen, ich finde Militär eigentlich so ein Scheiß. Also ich bin nicht Befürworter von der Militärpflicht in der Schweiz, aber ich muss auch im Umkehrschluss sagen, ich finde Militär schon auch irgendwie sehr mystisch und spannend. So, dass es da ganze Truppen gibt, von denen man nicht weiß, welche Leute da drin sind, die so ein komplettes Geheimnis sind, die nicht mal den Angehörigen sagen dürfen, dass sie in dieser Truppe sind. Ist irgendwie schon spannend so für so Dokumentation und so Shit. Aber ja, eigentlich Militär schon nicht so geil. Aber halt eben auch spannend auf der anderen Seite. eine verhältnismäßig große Armee. Allerdings kann sie laut dem Schweizer Grundgesetz im Ernstfall bis zu 700.000 weitere Männer aus der Ich würde es trotzdem nicht machen. Also ich bin nicht gegangen und ich würde es auch nicht eigenen machen. Bevölkerung rekrutieren. In diesem Zusammenhang gibt es übrigens auch einen weiteren kuriosen Fakt. Bis 2000 Es ist klar, dass das, was wir richtig gemacht haben, nicht den Zivildienstler zu verdanken haben. Digga, Zivildienst, ich schwör, Zivildienst war richtig geil. Ich hab's gemacht, ich fand's geil. Ich habe Kindern den Arsch geputzt und mach's jetzt bei einer Bibliothek. Ich muss über die nächsten 5 Jahre jedes Jahr noch 1 Monat Zivildienst machen, Digga. Und es ist scheiße, es fuckt mich mies ab. Vor allem, wenn man gerade selbstständig ist und so, aber irgendwie ist es auch immer cool. So, man macht irgendwas für die Gesellschaft und so, fühlt sich irgendwie gut an. Und es ist easy money. jeder Schweizer, der den obligatorischen Militärdienst absolvierte, danach nämlich seine gesamte Ausrüstung behalten. Das schloss Uniform, Sturmgewehre und Munition mit ein. Höchstwahrscheinlich liegen diese Ausrüstungen teilweise noch bis heute in den Kellern von Schweizer Haushalten rum. Aber nicht nur in Schweizer Kellern, sondern wie schon angedeutet, auch in den Schweizer Bergen sind mysteriöse Geheimnisse verborgen. Denn mitten in der Schweiz, versteckt in einem Berg, befindet sich ein geheimer Luftwaffenstützpunkt. Dort sind mehrere Kampfjets des Typs FA-18 Hornet stationiert, die jederzeit bereit sind, einen Überraschungsangriff In einem Berg? auf jeden ahnungslosen Feind zu In einem Berg drin starten die, das wäre crazy, so eine Landebahn im Berg, da startest du aus einem Loch raus und bei der Landung musst du ganz genau dieses Loch treffen, Digga. starten, der versucht, die Schweiz zu bombardieren. Wie ihr aus der Formulierung des letzten Satzes wahrscheinlich schon herausgehört habt, ist der genaue Standort dieses Luftwaffenstützpunktes streng geheim. Dass er existiert,
Ey, ich finde das so krass, dass es geheime Sachen gibt. Ich finde das so krass. Ich weiß, wie schafft das die Regierung, dass das nicht rauskommt, Digga? Da müssen ja so viele Menschen NDAs unterzeichnen und shit. Ich verstehe das nicht. Und auf das muss ich jetzt einfach mal einen Schluck Gönnergy nehmen, Digga. Oh, Schweiz, oh, geil. Weiß man nur, weil Schweizer Soldaten ihn in den sozialen Medien erwähnt haben. Die Beiträge wurden Ey, Digga, wir haben einen Vertrag unterschrieben, aber haben dann mal einen Post danach gemacht. zwar umgehend von der Schweiz gelöscht, aber es ist nicht auszuschließen, dass es sogar mehrere solcher versteckter Militärstützpunkte in der Schweiz gibt. Das ist so Zur krass. Zeit des Dritten Reichs in Deutschland erkannte man in der Schweiz nämlich die Notwendigkeit, sich im Falle einer Invasion an einen sicheren Ort zurückziehen zu können. Da die Mehrheit der Bevölkerung in flachen und gefährdeten Gebieten lebte, zog sie sich also in die Berge zurück und baute dort Bunker und Tunnel. Obwohl diese Bruder, zeigt euch nicht ganz Twitch unsere geheimen Bunker. Ja, Digga, jetzt hab ich's geleakt, Digga. Scheiße, Mann. Verteidigungsanlagen nie für den vorgesehenen Zweck genutzt wurden, dienen sie heute verschiedenen anderen Zwecken. Einige dieser Bunker wurden zum Beispiel in Reifungsräume für Käse, in Hotels oder Hightech-Rechenzentren umgewandelt, Digga, wie geil. Entweder sind wir am Fighten um die Weltmacht oder wir machen einfach Käse rein. Das sind so die zwei Seiten der in Schweiz. hochsensible Informationen gespeichert werden. Aber nicht nur in den Schweizer Alpen gibt es Bunker. Lange Zeit war es in der Schweiz nämlich auch gesetzlich vorgeschrieben, dass jedes Haus einen eigenen Bunker haben muss. Ich glaube tatsächlich, wenn du heute ein Haus baust, musst du immer noch einen Bunker bauen in deinem Keller. Vielleicht auch nicht mehr, aber ich glaube, es ist gut, wenn man einen Bunker In reinbaut. dem alle Bewohner untergebracht werden können. Inzwischen gibt es dieses Gesetz zwar nicht mehr, Gibt's nicht mehr. Okay, gut. Scheiße. stattdessen ist aber Sorry, Fehlinformation. dass jeder Bewohner von seinem Wohnsitz aus einen schnellen Zugang zu einem geschützten Ort haben muss. Man braucht also entweder immer noch ein Kleiner Fun-Fact, im Dorf, wo ich gewohnt habe, in Dörfern gibt es dann halt einen riesigen Luftschutzbunker, wo dann halt die Leute hingehen und der wird immer zwischengenutzt. Mein Bruder hat dort drin einen Bandraum gehabt. Dann hast du dort einen Bandraum, nebendran noch einen Bandraum, dann haben irgendwelche andere Jungs haben dort einen Raum, wo sie einfach chillen und daddeln den ganzen Tag und die müssen das innerhalb von 24 Stunden müssen die das ausräumen können, falls was passiert. Aber voll geil, dann hast du so Räume, wo Stuff drin gemacht wird, so Hobby-Shit und wenn was Ernstes ist, dann nimmt man den Stuff raus und chillt dort einen drin. bombensicheren Bunker im eigenen Oder ein Gym halt, true. Oder ein Gym ist Keller drin. oder man zahlt für den Zugang zu einem Gemeinschaftsbunker. Diese Bunker werden heute vor allem als Lagerräume genutzt, um Wein oder andere wichtige Vorräte im Falle einer Atombombe oder einer Panzerinvasion zu sichern. Apropos Panzer, sollte es feindlichen Panzern gelingen, die Schweizer Verteidigungsanlagen zu durchdringen, werden sie auf Panzerfallen stoßen. Diese Fallen sind riesige Reihen aus Betonblöcken, die speziell dafür ausgelegt sind, Panzer auszusperren. Aber es gibt noch weitere Überraschungen, die in der Schweiz auf Eindringlinge warten würden. An einigen Seen Dieses Haus hat safe Colin Firth gebaut. Kennt ihr Colin Firth aus England? befinden sich beispielsweise unauffällig aussehende Häuser, in denen Kanonen versteckt sind. Diese sind so ausgerichtet, Ja, Digga, der Bro liegt alle Geheimnisse unseres Landes, Digga. Man kann uns jetzt easy ficken. Wir sind verloren, Chat. Schweiz, wir sind dass sie im verloren. Verteidigungsfall feindliche Panzer aus dem Weg räumen könnten. Trotz all dieser erstaunlichen Verteidigungsmaßnahmen und Schutzstrategien der Schweiz Ja, zeig doch den Plan vom Haus, dass sie alles wissen. Scheiße. eine Frage. Warum hat Hitler nie einen Angriff auf die Schweiz unternommen? Tatsächlich hatte er schließlich doch sogar einen detaillierten Plan zum Einmarsch in die Schweiz. Das ist crazy. Das hätte alles auch irgendwie anders sein können oder passieren können. Die sogenannte Operation Tannenbaum. Historiker und Militärforscher haben dazu unterschiedliche Theorien. Einige argumentieren, dass es das starke Schweizer Militär und die strategische Lage in den Alpen waren, die Hitler Aber was ich mich immer wieder frage, wieso wird immer, wenn über die Schweiz geredet wird immer darüber geredet, Digga, die sind in den Alpen, die sind so safe. Aber wieso nie bei Österreich? Österreich ist ja genau gleich in den Alpen. Hat Österreich einfach verkackt und irgendwie keine Bunker gebaut und Stuff? Oder ist die Schweiz noch mehr in den Alpen? Ich glaube, ich würde sagen, die Schweiz ist ein bisschen mehr in den Alpen, aber Österreich hat ja auch mies viele Alpen, so, ne? Können sich auch in die Burges verpissen. abschreckten. Auf der anderen Seite spielte aber auch die Zusammenarbeit zwischen der Schweiz und Nazi-Deutschland eine wichtige Rolle für Hitler. Die Nazis zogen es vor, Österreich hat einfach weiterhin verkackt. finanzielle Geschäfte mit der Schweiz zu tätigen und Österreich haben weniger Bunker und halbe Flächen ohne Bergen, Wien und so. Das stimmt. Allerdings ist ja in der Schweiz alles von Luzern, Bern Richtung Basel auch noch flach. Also so 40% der Schweiz sind auch noch flach. erlaubten ihr so
Digga, Basel wäre so gefickt worden. Basel hätten die einfach mitgenommen. neutral zu Ich würde jetzt in Deutschland wohnen. Wenn die angegriffen hätten, würde ich jetzt in Deutschland wohnen und nicht in der Schweiz. bleiben. Hinzu kommt, dass Deutschland zur Zeit des Zweiten Weltkriegs bereits mit seinem Russlandfeldzug zu kämpfen hatte und es sich nicht leisten konnte, Ressourcen für eine Invasion der Schweiz abzuzweigen. Was auch immer der Grund dafür war, dass Hitler die Schweiz mehr oder weniger in Ruhe ließ, nach wie vor bleibt die Schweiz das wohl unbesiegbarste Land der Erde. Ihr Bekenntnis zu Neutralität und Verteidigung hat ihre Geschichte geprägt und bis heute ihr Überleben gesichert. Und Ignazio mehr als Gassis. das, die Schweiz floriert seit Das hier für die Deutschen, das ist der Schweizer Bundestag, das Bundeshaus in Bern. Sehr, sehr schön. Jahrzehnten wirtschaftlich, gesellschaftlich und wissenschaftlich. Und auch wenn die Schweiz in den letzten Jahren einige militärische Maßnahmen herunterskaliert hat, bestehen viele Bunker, Sprengsätze, Militärstützpunkte und Waffenarsenale in der Schweiz bis heute. Was haltet ihr von den außergewöhnlichen Maßnahmen der Schweiz und von der Schweiz generell? Schreibt es uns in die Kommentare und lasst uns gerne ein Like und ein Abo da für mehr. Bis zum nächsten Mal hier bei Wissenswert. Ey, Digga, Shoutout an Hitler, dass er die Schweiz nicht invasioniert hat. Freut mich sehr, weil jetzt wohne ich in der Schweiz. Sehr, sehr geiles Video. Geil. Küsse gehen raus. Shoutouts an die Schweiz. Kuss, Kuss, Kuss.